Wenn ein schlafendes Kind aufwacht, ist es dann ein geschlafenes Kind? Hallo und herzlich willkommen in der Linkster Academy. Ich bin deine Deutschlehrerin Julia und im heutigen Video lernst du gleich 2 Themen. Partizip 1 und 2. Alle Deutschlerner kennen diese Begriffe, aber viele verstehen den Unterschied nicht ganz und vor allem, wann man diese beiden Formen benutzt. Das ändern wir jetzt. Du findest wie immer unter dem Video eine Zusammenfassung der heutigen Lektion mit Übungen und Lösungen, damit du dein Wissen vertiefen kannst. Die heutige Lektion stammt übrigens aus meinem B-Grammatikkurs, der voraussichtlich im Winter wieder stattfindet. Wir beginnen mit dem Partizip 2 und kommen dann erst zum Partizip 1. Warum? Das Partizip 2 benutzt du ständig und du verstehst eher seine Bedeutung. Daher fangen wir damit an. Woher kennst du das Partizip 2 nochmal? Ah ja, vom Perfekt, ich habe gekocht, vom Plusquamperfekt, ich hatte gekocht, vom Futur 2, ich werde gekocht haben und natürlich vom Passiv, Spaghetti werden gekocht. Das heißt, man kann damit zusammengesetzte Zeiten bilden. Man nennt es auch Partizip Perfekt. Aber jetzt mal egal, in welchen Situationen du gekocht benutzt. Was bedeutet das eigentlich? Oder geschrieben, eingekauft, geschnitten, abgefahren? Was haben sie in ihrer Bedeutung gemeinsam? Alle diese Handlungen sind beendet, oder? Sie sind fertig, abgeschlossen. Und genau das kann man ausdrücken, um ein Nomen zu beschreiben. Das gekochte Essen, Kochen beendet. Der geschriebene Text, Text fertig. Die eingekauften Tomaten, Tomaten bezahlt. Die geschnittenen Haare, Haare kürzer. Der abgefahrene Zug, Zug in Bewegung. Du kannst ein Partizip 2 ganz einfach als Adjektiv benutzen, wenn du es vor ein Nomen stellst und die passende Endung daran hängst. Das funktioniert wie bei einem normalen Adjektiv, aber dieses Attribut beschreibt einen beendeten Prozess. Vielleicht fragst du dich jetzt, kann man jedes Partizip 2 als Adjektiv benutzen? Teste es mal selbst. Das geschlafene Kind, der gearbeitete Computer, der geholfene Sanitäter. Klingt falsch? Ist es ja auch. Schlafen, arbeiten und helfen sind Verben, die kein Objekt haben und deshalb nicht logisch sind, wenn man sie benutzt, um ein Nomen zu beschreiben. Aber man kann in diesen Fällen das Partizip 1 benutzen. Schau mal. Das schlafende Kind, der arbeitende Computer und der helfende Sanitäter. Was ist der Unterschied zum Partizip 2? Ein schlafendes Kind ist ein Kind, das schläft. Ein arbeitender Computer ist ein Computer, der arbeitet. Ein helfender Sanitäter ist ein Sanitäter, der hilft. Diese 3 Handlungen sind also nicht beendet, so wie es beim Partizip 2 der Fall ist. Ein Partizip 1 zeigt an, dass ein Prozess in dem jeweiligen Moment noch stattfindet und nicht fertig ist. Oder es zeigt an, dass etwas gleichzeitig mit einer anderen Sache passiert. Deshalb nennt man es auch Partizip Präsens. Übrigens, ich habe diese 3 Beispiele gerade verbalisiert. Das heißt, dass ich zum Beispiel aus dem nominalen Teil, das schlafende Kind, einen verbalen Teil gemacht habe, das Kind, das schläft. Die Bildung des Partizip 1 ist ganz einfach. Man braucht nur den Infinitiv und hängt ein D daran. So wird aus reisen reisend. Und das kann man dann mit der entsprechenden Endung als Adjektiv bzw. als Attribut benutzen. Reisende Studenten trifft man auf der ganzen Welt. Aus steigen wird steigend
und als Attribut sieht das dann zum Beispiel so aus. Die steigenden Kosten sind für viele Mieter ein Problem. Es gibt eine Sonderform des Partizip 1, das sogenannte Gerundivum, und das wird mit zu gebildet. Die zu streichenden Fenster befinden sich auf der Hinterseite des Gebäudes. Sie hat das auszufüllende Formular bereits ausgedruckt. Die Schüler haben heute mit der zu lesenden Lektüre begonnen. Das ist eine nicht zu lösende Aufgabe. Welche Bedeutung hat zu plus Partizip 1? Kommt dir das von den Passiversatzformen vielleicht noch bekannt vor? Es geht um Dinge, die man machen muss oder machen kann. Die zu streichenden Fenster sind Fenster, die zu streichen sind oder die man streichen muss. Das auszufüllende Formular ist ein Formular, das man ausfüllen muss. Und die zu lesende Lektüre ist eine Lektüre, die man lesen muss. Eine nicht zu lösende Aufgabe ist eine Aufgabe, die man nicht lösen kann. Auch diese 3 Beispiele habe ich wieder verbalisiert, also aus den nominalen Teilen verbale Teile gemacht. Zum Abschluss noch die Frage: Kann man aus jedem Verb ein Partizip 1 machen und als Adjektiv benutzen? Im Gegensatz zum Partizip 2 geht es bei den allermeisten Verben. Man muss jedoch aufpassen, dass die Aussagen Sinn ergeben. Schau mal. Es gibt einen geschriebenen Text. Das ist ein Text, der geschrieben wurde, beziehungsweise den jemand geschrieben hat. Gibt es einen schreibenden Text? Das wäre ein Text, der schreibt. Kann ein Text das? Nein, Menschen können schreiben. Diese Kombination ist also nicht logisch. Es gibt schreibende Studenten, Lehrer oder Menschen allgemein. Es gibt einen gebuchten Flug. Das ist ein Flug, der gebucht wurde, beziehungsweise den man gebucht hat. Gibt es einen buchenden Flug? Also kann ein Flug zum Beispiel einen anderen Flug buchen? Völliger Unsinn. Wer kann etwas buchen? Menschen. Also gibt es einen buchenden Menschen. Das ist ein Mensch, der etwas bucht. Man würde das zwar so nicht unbedingt sagen, aber ich will dir damit nur die Sprachlogik erklären. Ja, das war's auch schon wieder für heute. Wenn dir das Video gefallen hat und du etwas gelernt hast, dann abonniere jetzt meinen Kanal und folg mir auch auf Instagram und auf TikTok. Dann kannst du noch schneller Deutsch lernen. Ich sag Tschüss, bis zum nächsten Video, deine Julia.